Sam, wo bist du? Vor Gardulas Palast. Es hat ewig gedauert, bis ich ihn gefunden habe. Was gibt's Neues? Kann ich dir sagen, Jabba behauptet, dass Gardulla die Huttin mit den Bandokora zusammenarbeitet. Ja, ich weiß. Ich habe einige von ihnen gesehen. Sie machen mir Angst. Du musst irgendwie in Gardullas Schatzkammer. Hast du eine Idee? Ich weiß nicht. Hier wimmelt es von Wachen. Ich müsste meine Gestalt... Ich brauche eine Verkleidung. Wo bist du eigentlich? Auf dem Weg zum Hintereingang. Es wird nicht einfach. Es könnte ein Weilchen dauern. Du hast wohl mehr Glück als ich? Warte, da kommt jemand. Ich muss verschwinden. Nimm deine Finger weg! Lass mich! Sam, hörst du mich? Sam! Sam!
Hodo.
Mein Visier beschlägt. Mein Visier beschlägt.
Mein Visier beschlägt. Super. Super. Wunderbar. Mein Visier beschlägt.
Mein Visier beschlägt. Tribuna! Hase do Punho! Oh, schön dich zu sehen. Hol mich hier raus. Hast du Gadullas Schatzkammer gefunden? Ja, im Thronsaal. Gadula hat sie mit einem Medaillon geöffnet. In der Kammer steht ein Computer. In Gadullas Schatzkammer befinden sich die Koordinaten von Fusas System. Ich muss sie haben. Komm schon, hol mich gefälligst raus. Ich kann dich jetzt nicht befreien, sonst schlagen sie Alarm. Du kannst mich nicht hier lassen. Gadula will mich an ihren Crate-Drachen verfüttern. Ich komme wieder, vertrau mir. Dir vertrauen. Ich weiß, was du vorhast. Du willst dir Vosa alleine vornehmen, oder? Ich dachte, wir sind Partner, Fett. Wachen! Wachen!